Ja, willkommen zurück im kalten Kanada. Oh mein Gott, das tönt nach Schneesturm. Ist natürlich perfekt, genau zu dem Zeitpunkt, wo ich frisch angekommen bin und eigentlich noch gar nichts zu tun habe. Gut, ich könnte auch ein bisschen Möbel schreddern. Aber das heisst, ich tue jetzt noch einfach noch schnell schauen, ich habe da schön durchgelootet, das Ablagesystem am Prüfen, da habe ich noch Platz. Feuermaterial habe ich. Laden wir die um. Zack. Jetzt sind jede Menge Bücher, das ist zum Zerhacken. Okay. Da habe ich auch noch jensten Platz zum Ware einlagern. Da habe ich. Mal, ich glaube, ich habe gar nicht so übel durchgelootet. Zündhölzchen auch noch vergessen. Hope nobody needs this anymore. Was kann ich? Ja gut, die Fackel, die ist kaputt, die können wir wegschmeißen. Klinge kann man witzen, der zum Beispiel. Witzstein. Okay, gut. Aber die ist ja noch so super Zweig, das muss ich nicht machen. Geht für mich aber so unter Survival-Zeug und das habe ich ja da drin. Ah, da wäre die Lampe gewesen. Nein, nicht Zeug tue ich aber besser da oben bei den Kleidern rein. Lampe da. Aber was ist mit der perfekten Gewehrmunition? Weil die wird mir nicht angezeigt unten. Schachtel-Gewehrpatronen. Und wieso wird die nicht angezeigt zum Nachladen? Ah, mal können. Ach, dort. Ah, blöd. Blöd, blöd. So, habe ich jetzt gut umgeräumt. Hagebutten. Ich hätte eigentlich gerne hier oben rein da. Aber das muss ich vielleicht im Schrank tun. Mit oben hat es gegessen, gehe ich nicht. Da lobe ich mir schon der Omi-Schrein. Weil dort ist ja wirklich alles reingegangen. Das Gewehr weg, da nicht, dass das... I could drink almost anything about now. Schon der Durst. Man kann ich denn die blöden Hagebutten nicht tun? Also, ich muss noch etwas trinken da. Trinken ist wichtig, Essen nicht. Essen, ich erwähne es jetzt einfach nochmal, für den Fall, dass Sie es schon wieder vergessen haben, brauche ich wirklich nur... In den Mülleimer kann ich Hagebutten nicht tun. Muss man jetzt nicht verstehen, oder? Ich kann da keinen Stoff rein tun. Schräg. Und... Ja, dann mache ich das aber anders. Dann mache ich das nämlich nicht zum Brennholzding, sondern all die Sachen, die da so... Oh. Ah, ich bin Idiot. Heisst nicht, dass es nicht kreiert ist, sondern dass es nicht drin ist. Mein Gott, ich habe das vergessen. Sorry, tut uns leid. So, jetzt nicht mehr hier. Das ist ein Brennmaterial. Okay, dann kann ich die Hagebutte aber da auch in die Futterkiste rein tun. Aha. Was für ein Depp. Und das Nähzeug in die Kleiderkiste. Wolf schmeißt du Sonne. Habe ich da jetzt noch irgendetwas Doppeltes? Nein. Das ist gut, das ist gut, das ist gut. Also, dann gehen wir schauen, was draussen abgeht. Wobei, eben, also für mich tönt das jetzt gerade nach einem Übelsturm. Der Wettstein, der bringt nichts. Ich könnte höchstens hinten noch den. Oh, cool. Da hat sie nochmal das Bierli. Was ich mal ausprobieren müsste, ist, ob ich mit dem Bierli kann Bäume fällen. Ist aber schon krass. Ich bin zweimal durchgelaufen, habe nicht, das alles nicht gefunden. Und jetzt. Ich muss echt genauer schauen. Nein, der schlechteste nehmen wir mit. Zuerst mal den verbrauchen. Also Biere gehen so schnell wohl nicht aus. Das hat jetzt noch gelootet. Ich hoffe, ich sehe es das nächste Mal auch. So. Ja, um den Satz vorher noch fertig zu machen. Ich spiele so, dass ich den Tag durch mich aushungern lasse und einmal nur vor dem Schlafen gehe. Wow. Ja. Boah, geht -3 raus. Dann müssen wir schnell den Wolf wegrühren. Ja, okay. Nein, das bringt so natürlich überhaupt nichts. Machen wir noch so eine Angelrute. Never been so hungry in my life. Der hakt in 10 Minuten. Okay, die sind ja mega leicht. Mal schauen, was man sonst noch so bauen könnte. Okay, ist noch teuer, so eine Fackel so herzustellen. Wobei, Stückstoff, Lampenöl. Birkenrinde. Für den Tee, das kenne ich schon. Angebot kennen wir auch schon. Das kennen wir auch schon. Ich frage mich jetzt nur, ob wir noch eine Fackel machen. Wobei, die kann ich ja mal auch öfters zum Feuer rausnehmen. Das ist schon mal ein bisschen günstiger. Ich würde sagen, 1 Stunde. 2 Stunden. Ich nehme mal von Hand aus nur 2 Stunden totschlagen. Aha, und wenn ich jetzt draussen los, dann hört man schon mal, es ist nicht mehr am Pusten. I'm going to need to eat soon. Schmeißen wir da das Feuermaterial, das ich jetzt da neu habe. Ich muss aber neue. Den Darm habe ich da nicht. Soll ich gleich nochmal schnell zurückgehen und den Wolf enttarmen? Das ist natürlich kein Darm, oder? Das Wetter ist im Moment gerade wunderschön. Ich weiss halt auch nicht, wie man angeln tut. Nein, ich laufe jetzt mal da den Weg hinterher. Der hoffentlich der Umgehungsweg von der Wölfe. Und eventuell muss ich dann eh nochmal einen Wolf umtun. So, und zum zweiten, nein, der dritte Versuch, zum Satz fortzumachen. Der Tag durch wird gehungert, weil man sieht, der Magen ist jetzt zwar leer, aber man verliert nur sehr wenig Leben, während man Hunger hat. Ein bisschen geht's zurück, aber da kann man einen Tag lang locker überleben damit. Und in der Nacht, oder vor der Nacht, ist sie einfach genug, damit es für die Nacht langt. Und während dem Schlaf heilt man dann da, am Tag durch verloren hat. Das funktioniert sehr gut. Und so spart man wirklich jede Menge Futter. Ansonsten müssen sie ja wirklich um 24 Stunden lang den Magen vollstopfen. Der einzige Nachteil ist, dass der McKenzie natürlich sissyhaft immer wieder: "Oh, I could eat the whole horse, Where can I'm I too find something to hungry." eat? Danke für die Bestätigung. Aber mit dem können wir leben. Vögel, aber ich reise nicht. Das Wetter ist wunderbar. Oh, es ist schon wieder Mittag, ja klar. 2 Stunden lang dort die Hütte umeinander trödelt. Da hinten. Ja. Die Neugier ist eine Katze tot, aber irgendwie habe ich das Gefühl, da hinten ist etwas. Ja, das sieht jetzt aber doch sehr enttäuschend aus. Steinherz. Wow. Gut, das wäre wahrscheinlich so no Platz zum Schlafen, aber das ist so nah jetzt an dieser Hütte zu. Ich weiß nicht, echt nicht, warum das ich da pennen soll. Jetzt geht es noch ein bisschen im Schneckentempo retour, aber ich will da. Ja, wobei die Ausdauer hat sich recht gut regeneriert. Einfach, dass wir genug Ausdauer haben für den Fall, dass man irgendwie für etwas wegrennen muss. Es fängt schon wieder an zu winden. Ich bin langsam so, ist das Gegenwind? Sieht fast so aus, die scheint ja wirklich alles Mögliche da eingebaut zu haben in dem Spiel. Könnte funktionieren mit dem Umgehen von der Wölfe. Ja, jetzt fängt es zu winden. Aber wenn ich im Windgeschützbereich bin, geht die Temperatur sogar rauf, sehr schön. Wow, mega viele Hirsche. Und das wird wahrscheinlich sogar funktionieren mit dem Jagen, dem mit dem Jagdgewehr. Da hat es ein Seil. Wie ist Zugang? Na, schaue ich da mal noch speichern. Was heisst der Westzugang? Ist das am Kartenwechsel? Frage mich gerade, was die Hand unten rechts bedeutet. Okay, das hat jetzt mega viel Ausdauer gekostet. Also ich schaue einfach mal schnell, wo man da ankommt. Und dann lade ich neu. Also ich finde natürlich etwas Cooles. Ja gut, das geht dann da wieder zum Gleis zurück, so wie es aussieht. Hat es denn dort irgendeinen Abgang gehabt, oder ist das? Das sieht jetzt ziemlich fertig aus da. Ja, das verstehe ich jetzt nicht ganz, aber ich tue jetzt da gleich feige neu laden. Weil eigentlich habe ich am See will das Ganze machen. Und das ist einfach so nice to know. Also 12 haben wir wunderbar können umgehen auf die Art und Weise. Wäre noch gut zu wissen, wie das Fisch jetzt funktioniert. Ich hoffe, das langt dann auch wieder retour. Das ist doch weiter, als ich gedacht habe. Okay, das ist aufgeschlossen. Das war mit dem Schlüssel, den ich hier oben gelootet habe. Ich hoffe mal, das heisst etwas Gutes. Da könnte ich auch übernachten, so ich das gesehen. Oh Mann, ich hoffe, ich schaffe es echt mal, sauber durchzulooten. Da ist irgendetwas. Das ist wieder so ein Millimeter, was funktioniert. I could use this. Oh. Ich muss jetzt doch schnell schauen. 03, das könnte sich lohnen. Die muss ich mal reparieren. Und gut sein, dass die besser drauf sind. This stuff will come in handy. Wow. Das sieht auch recht warm aus. Wo kommt das? Kommt da oben an? Zwei, zwei. Muss ich auch mal reparieren. Mal schauen, ob die besser drauf ist. Ja, ist jetzt aber nicht gerade der Hammer vom Loot her. Gut, ist vielleicht wirklich einfach nur gedacht, dass man da kann gehen nächtigen, falls man da nicht mehr zurückkommt rechtzeitig. Habe ich alles? Wahrscheinlich sind jetzt wieder alle am Schreien. Nein, der Tiny Maker, noch etwas gesehen. Aber ich sehe nichts. Ich sehe nichts. So, und die nächste Hütte, ihr ahnt sie ja bereits, die schauen wir dann in der nächsten Folge an. Bis dahin sage ich Tschüss.